Ein Ausbau der Trommel erfordert nur wenige Schritte. Ziehen Sie bitte vor Beginn der Arbeiten den Netzstecker. Lösen Sie zuerst die beiden Imbusschrauben des Trommelantriebs. Entnehmen Sie die gesamte Antriebseinheit, indem Sie diese nach oben schieben. Nehmen Sie nun den Düsenstock aus den Führungen und hängen diesen neben den Behälter. Entnehmen Sie nun eines oder auch mehrere Siebelemente. Demontieren Sie als nächstes die Schmutzrinne. Hierzu öffnen Sie die Schelle und ziehen die Rinne aus der Trommel. Sie blicken nun auf das Trommellager, das durch einen Sicherungsstift fixiert ist. Ziehen Sie diesen durch Öffnen des Rings ab. Nehmen Sie nun die Achse aus der Führung und ziehen Sie die Trommel etwas nach hinten. Nun heben Sie die Trommel vorsichtig nach oben. Achten Sie darauf, dass keine Siebe beschädigt werden. Der Einbau erfolgt in umgekehrter Reihenfolge. Achten Sie beim Einsetzen allerdings darauf, dass die Trommeldichtung in der Trennwand bleibt. Fetten Sie diese gegebenenfalls nach. – Und das wäre gut. – Bis zum nächsten Mal. – Bye. – Tschüss. – Untertitelung des ZDF, 2020